Die Gangster-Säufer. Bruder! Bruder, was geht? Ohne Spaß! Ich hab grad Kineta so weggefickt, Alter! Was ist der Junge? Ich hab dir ergiebig meine Pimme mit Gucci heute noch auf Arsch gepeitscht! Ohne Spaß! Jetzt lass heut erstmal saufen! Ja, Dicker, du weißt, ich hab alles da! Ich hab nur seit locker 4 Stunden nix mehr gesaugen! Ich hab alles da, Bruder! Gib mir mal ein Jippe! Gib mir mal ein Jippe! Jippe? Ja, Bruder, ich hab nur noch eine Jippe da, Alain! Ich schwöre! Was? Lass damit zu uns! Was macht das? Machst du nicht Prost, Bruder, oder was? Bist du behindert? Junge, überträg nicht! Ich mach Prost, war nicht das Fee! Was machst du? Ich mach Prost, war nicht das Fee! Ich mach Prost, war nicht das Fee! Ich mach Prost, war nicht das Fee! Pack die Pistole, Pistole weg! Ja, Lass, Pistole, Mastpistole! Perfört, mein Gucci gehör nicht in der Buckel in dem Bank! Der hast du von Türkei für 12 Euro gekauft! Was? Überträg nicht deine Lage, Junge! Schwöre! Ich höre! Du schuldest mir ihn noch Geld! Ich hab jetzt noch einen ganzen Sixer-Matellus aus Alten! Bruder, der war niemals 2,45! Gib erst mal ein Chippe! Dann hat sich das! Bruder, tu nicht Chippe von meinem Onkel! Geh auf Boden! Ich schwöre, ich schwöre lang! Ich schwöre lang! Ich liebe dich, Bruder! Bruder, komm mal her, Bruder! Ja, wir machen... Übertreib nicht über... Du übertreibst immer, Bruder! Gib erst mal die Skyboard-Klamotten, Junge! Dicke! Noch ein Wort und ich fick deine Mutter! Die komplett Besoffenen! Oh Junge, Alter! Oh, ich liebe meinen Vater! Ich möchte Sex mit meinem Vater! Oh, meine Cousine, Alter! Ich hab deine Cousine gefickt! Nee! Doch! Heute? Ja! Der war geil! Der Papa in der Gegend, die hat gestunken wie du, die hat gerochen! Ich muss die ganze Zeit an dich denken! Nein, Alter! Könntest du dir vorstellen, was mit mir zu haben? Spät! Bruder, ich liebe dich! Ich... Ich... Ich liebe dich! Ich liebe dich, Bruder! Was will der? Was willst du? Nee! Übertreib nicht! Junge, der hat gesagt, der will nicht ficken! Nee! Die Bierflasche! Du... Übertreib! Du... Halt deine Schnauhe! Was machst du hier? Geh weg! Geh weg! Okay, ist gut. Geh jetzt, bitte! Ich würde dir so gerne einblasen, Bruder! Ich hau ab! Die langweiligen Säufer! Boah, Timo, Alter, heute ist eine richtig geile Party im Underground! Ich schwöre, lass da hingehen, Alter! Ich hab keine Los! Hä, wieso denn nicht? Ich hab Migräne, ja! Was für Migräne? Dicker, heute ist Freitag! Wir haben hier Vorsaufen, wir haben Chips, Alter! Wir haben Kippeln! Wir müssen ja nicht jedes Wochenende drauf! Hä, natürlich müssen wir... Wir arbeiten jede Woche vom Montag bis Freitag in der Schule! Dann kann man doch mal wenigstens am Freitag irgendwie ein bisschen Party machen, Alter! Ja, ich möchte nicht! Boah, jetzt komm mal aus der Socke, Dimo, Alter! Machen wir Butter bei die Fischli jetzt hier und lass mal reinhauen, Alter! Ah, nee! Dicker, gleich spät die letzte Bahn in die Stadt! Ich möchte aber keine Alkoholvergiftung haben! Hä, das ist doch nur Bier, Alter! Da sind noch vier Prozent drin, Alter! Da hast du doch in Mathe auch gelernt, dass das nichts ist, Alter! Halt dich so langsam in deiner Party! Die... Die Arbeitslosen-Säufe! Mein Güte! Harald! Helmut, da bist du ja! Ja, aber ja, Junge! Gebt den Kutz! Folgendes Problem! Warte! Und zweit! Erstmal hab ich grad die Olivia gefickt und die alte, die stinkt untenrum wie der Tod! Ja! Kannst dir vorstellen, wenn du einen Hasen gefickt hast, ja, hast du vielleicht noch nicht, du hast ja nur die Pferde vom Nachbarn gefickt! Ja, so sieht's aus! Aber stell dir mal vor, wenn du einen toten Hasen fickst, so riechst die! Von hinten an! Ja! Und das zweite Problem, warum ich mir jetzt auch einen übern Durst trinken würde! Prost! Prost! Ach! Prost! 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 Prost!